Warte mal, ich weiß doch was Besseres. Pass auf, wir legen den jetzt hier rüber. Hier rüber und ich hau hier hinten drauf. Lass ihn mal an. Hey, ich würde mal... Ihr macht so Qualm. Ich muss mal größer stellen. Oder? Ja. Und Carsten hält den Feuerkorb. Carsten hält den Feuerkorb. Ja, im Arm. Ich mach jetzt die Augen zu. So, pass auf. Lore, das könnte gefährlich werden. Ich befürchte. Oh nee, was war Oh das? nee, muss ich schnickern, oder? Haben wir nicht, wenn hier mit Stäbchen essen kann, wie lange ist das egal? Stäbchen essen. Ist das so schwer, die scheiß Brikette reinzukriegen, oder was? So, jetzt aber. Wir kriegen den doch nicht mal hoch, Alter. Ich muss wieder im Ausziehen jetzt. Wird dir warm? Alter. Basti kriegt keinen mehr hoch, ganz schlimm. Oh, weia. Ja. Alter, ich ziehe in den Hochofen. Ist das hier. Also ich würde mal sagen, wenn du es nicht mehr schaffst, Viagra hilft. Mike, wir müssen schneller machen, mein Stock wird immer kürzer. Schichtwechsel. Oh, jetzt wird nass. Jetzt Lore. Was macht ihr jetzt? Machst du das auf chinesische Art oder was? Mit zwei Stäbchen oder Voller was? Ich Trick, seh Lore. dem Rauch. Ich stehe im Rauch. Alter. Komm, ich leuchte dir noch Ich mal. mach das jetzt mit dem Trick hier, Alter. Mit dem Reinschieben. Das ist viel besser. Hey! Ey, los! Alter, Hey! ich war noch nie beim Schieben. Ey, was für ein Anfänger der Basti, ne? Ich will auch mal mitmachen, Mann. Ja, genau. Kommt doch schön, ja. Ja, Z wie Zimmermann. Der hier auch noch. Was ist denn das? Stein oder was? Stein. Das ist so schwer. Komm her hier, du Sau. Also man sieht nichts. Warte mal, warum? Viel drauf. Weil die ganzen Kunststoff Du hast das alles unter Kontrolle. Alles unter Kontrolle. Nee, das war Doping, das wird nicht gezählt. Ich konnte doch nichts sehen, Mann. Wer Auto brennt. Aber auf keiner Sonne reagiert. Ich hab mich schon gewundert. Ey, was Alter, für ein da stehen zwei Anfänger. Leute in Flammen hinter dir. Steckst du meine Hose durch, Freund, oder was? Ja. Aus Plastik ist nicht schlimm, oder? Wie der Axt. Also, Mensch, was ist das? Feuer ist das egal, da gebe ich dir recht. Das ist heiß, Alter. Die sind aus Kevlar, ist kein Ding. Nach dem dritten Mal klappt's so. Alter, was für ein Qualm. Mach was die mich bekloppt. Scheiße, wenn man duschen, ich bin voll durchgeschnitten. Hallo, mach Feuer nicht Qualm. Was ist er denn? Basti, jetzt kannst du langsam durchlaufen. Ja, Husten, Alter, geht gut Das Husten. ist der Erste, der stirbt. Und dann will auch der rettet uns alle. Ich schubbel meine Ohren hoch. Ihr lasst mich heimnehmen, ihr braucht mich vielleicht morgen. Ja, morgen ja. Morgen die Rorschach. Ich bin durch, lasst mich ab. Ja, aber der Feuer ist so scheiße, das brennt gar nicht. Was ist das für ein Scheißfeuer? Schwimmkorb. Weißt du noch? War das das Stück, wo ich raufgepickelt habe? Alter, Basti, die haben so einen Qualmkorb verkauft, kein Feuerkorb. Scheißkorb! Nee. Oh, jetzt Lore pustet, jetzt geht's scharf. Jetzt geht's scharf, nee, ist klar, Alter. Lore bläst jetzt. Lore bläst an. Vorne um 10, hinten um 6. geraucht, aber so viel Qualm wie ich damit. Basti? Ja, pass auf hier, Mike. Basti, dein Spritkanister ist noch voll. Den legen wir so drauf. Ja, Ich mal Auge zudrücken, wa? Ja, meiner geht nicht ins Blechkanister, aber der stand. Was machst du denn da? ich räum auf hier, Mensch. Ja, da hat aber viel zu tun, wa? Ja. So ein Scheiß hier, weil du wieder einen Scheiß gemacht hast. Nee, hier, wer Ja. was? Boah, ist das heiß, Alter. Basti, wenn die gleich diese Plastik geschmolzen und den Kopf Ja, weggeflogen. Mann, die sind doch ganz billig, diese Flitzen. Basti läuft im Augenblick rum wie so ein Squaw in den USA. Da fehlt bloß die Feder noch hin. Ja. Oh. Ja, das freut mich, ne? Ich bin voll durchgeschnitten, ey. Voll. Echt? Endlich mal gearbeitet, der Vogel. Nee, den wollte ich gar nicht wegschmeißen. Der ist grau, nicht mehr weiß. Alter, sag mal, was ist eigentlich in deinem scheiß Bier drinne? In diesem alkoholfreien Bier, Ja, da ist nur 0,0005% drin. Alter.
Jetzt müssen wir uns mal Gedanken darüber machen, wie wir das Feuer wieder ankriegen. Brennt doch schon. Brennt doch schon. Nimm doch nur. Ja, der ist Du Rakete. Wie lange waren der nicht? Ja, der ist voll. Kontrolliert. Oh, gut. Nach Thieme-Art und nicht nach Diekmann-Art. Diekmann ist nämlich voll für den Arsch. Guck mal, ne? Hier ist alles wieder in Ordnung gefragt. Guck mal, sogar Schmiedekunst.